Der wot leid. Mir san jetzt unterwegs zu dem Hexenladen hie. Do is er. Alraune, Esoterikbedarf, Räucherzubehör. Hier steht Blütenzauber und Hexenwerk. Da, glaub ich, bin ich richtig. Gleich mal schauen. So, und ich schau mal da hoch. Ja, eine Riesenspinne und ein Totenkopf. Und Skelett. Das ist ja gruselig. Ja, schon. Also, das tät meiner Mama wieder gefallen. Schau mal da, Oma, da haben wir auch lauter so Kerzen. Vielleicht haben wir da was. Ja. Schauen wir mal. Ja, was siehst du da? Aha. Da haben wir schon mal Kerzen. Ja. Selbstliebe, Seelentrost, Danke, Erdung, Kraftakt, Klarheit, Schutz, Schutz. Schutz, ja. Schutz, die nehmen wir. Ja, dann nehmen wir mal die. Die soll ich nehmen? Ja, Schutz. Die nehmen wir. Die nehmen wir. Ja. Gut, gut. Ja, das hilft uns gewiss schon einmal, oder? Bestimmt. Und da vorn war auch lauter Räucherwerk. Ob da auch was zum Schutz ist? Bestimmt. Das ist so eine Auswahl, ich weiß gar nicht, was ich nehmen soll. Weiß auch nicht, ich kenn mich da ja nicht aus. Ja, ja. Und total verschiedene Blämen sind auch da. Ja. Vielleicht hilft das auch. Meinst du, dass eine Blümel hilft? Vielleicht freut sie sich, weil ich ein Miststück gesagt hab, wenn sie ein Blämi kriegt. Meinst du nicht? Ja, vielleicht. Da müssen wir ja ein bisschen einschleimen. Ja, das hilft bestimmt immer. Ja, so, gell? Ah, was haben wir noch? Was ist denn das halt? Engelsbohne. Was ist denn eine Engelsbohne, Papa? Ich weiß nicht, ich kenn mich doch nicht aus. Das sind vielleicht schöne Sachen. Meine Mama tät sich gewiss freuen über total viel. Ja, bestimmt. Ja, schon. Aber schau, wie teuer das ist, Läusel. Ja, aber schön. Ja, schön schon. Du bist so ein geknickerter Hund, das ist unglaublich, oder? Das geht um unseren Schutz. Ja, ich weiß. Da ist kein Geld, also was das denn? Oh, das sind kleine, schau mal. Ja, was ist denn das? Kleine Figuren. Kraftfee. Die Kraftfee Viola. Oh, wie süß. Wunschfee. Eine Wunschfee? Die Wunschfee Isabel. Die mag ich haben. Die Wunschfee Isabel. Ja, ich hab total viele Wünsche. Die mag ich haben. Nachher schauen wir noch zum Räucherwerk hin. So, was haben wir nachher da? Ja, mei, lauter Zeug, aber ich weiß nicht, wofür es gut ist. Drachenblut. Das hört sich gut an, da kriegt doch auch jeder das Fürchten, oder? Ja, bestimmt. Nehmen wir das? Ja, das können wir dann schon nehmen. Ja. Gut, gut. Ja. Also, wir müssen uns da mal durcharbeiten, was alles zum Schutz ist. Und wir sagen euch nachher daheim, was wir machen und ob's was bringt oder nicht. Genau, das machen wir. Ja. Also, ich hab mir jetzt ein bisschen was ausgesucht. Da hab ich schon mal ein paar Ketten als Schutz, Papa. Das sind Amulette. Ja, als Schutz. Ich schau mir mal das Amulett an. Ja. Brauchst das Amulett? Ja, brauch ich. Brauchst du das, ja? Brauch ich. Okay. Ja, häng's mir um. Okay. Da hast du ein Amulett. Ja. Das nächste. Noch ein Amulett. Ja, freilich, ich brauch einen Schutz. Noch ein Amulett. Ja. Ich bedank dich bei der Mama, die hat die blöde Kuh angeschleppt. Ach, die blöde Kuh, vielleicht solltest du nicht immer blöde Kuh sagen. Ja, ich hab lauter Unglück, ich weiß auch nicht, was los ist. So. Jetzt hast du drei Amulette. Ja, das ist saugut. Ha, wenn das kein Schutz nicht ist. Ich hab hier Räucherstäbchen Protection. Meinst du nicht, dass die gut sind? Ja. Die kosten nur 4,50. Die sind super, die nehmen wir. Aber ich weiß nicht, aber dann nehmen wir schon mehrere, gell? Hier, Hexenzauber. Was ist das? Hexenzauber hört sich immer gut an. Kostet aber 12,50. Das ist mir wurscht, ich brauch einen Schutz. Dann habe ich hier auch wieder Räucherstabeln. Ja, was ist das? Lavendel. Lavendel. Hilft da gegen Motten perfekt. Ja. So, und dann haben wir da noch so ein Räucherwerk, damit müssen wir die Wohnung räuchern. Ja. Damit alles das Bese ausgeht. Und ganz wichtig ist auch Drachenblut. Ich mag ein Drachenblut haben. Hier, bitte sehr. Ja, Drachenblut, das vertreibt alles, das sagt der Name doch schon. Jeder rennt, wenn er einen Drachen hört oder riecht. Ja, gut, ein Drachenblut. Ja. Da ein kleiner Alien. Der muss auch sein. Also wenn sich da die Muerta nicht fürcht vor dem Alien, oder? Naja, ich weiß nicht, ob sich der kleine Alien oder Elfe oder was das immer ist. So ein kleiner Alien, glaub ich, oder? Ich glaube nicht, dass du die mitnehmen solltest, wegen der Betty. Die Betty wird sich bedanken, wenn du Ja, die Betty ist meine Freundin. Was geht es die an, wenn ich einen Alien mit heimbring? Na ja. Ich darf ja nicht mal einen Hund mit zur Mama bringen. Und dann bringst du einen Alien mit, also. Ist ja was anderes, du und ich, oder? Ich kann machen, was ich mag. So. Ja. Also dann kaufen wir jetzt die Sachen, wenn's unbedingt sein muss. Vielleicht sollte ich mir noch vier Ketten umhängen. Noch vier Ketten? Spinnst du? Das langt schon. Na, ich weiß nicht. Und dann nimmst du mal nur 20 Traumfänger mit, die hängen wir überall auf. Oh je. Na, also jetzt nehmen wir das Zeug, was du da hast, mit und das langt. Na, also ich fühl mich noch nicht geschützt. Nimm mal, was? Besser als nix. Drei Amulette, drei Räucherstäbchen, ein Hexenzauber und zweimal Räucherwerk. Das ist für Und ein Alien. Und ein Alien. Also, Läusel, das langt. Absolut, das langt. Meinst, na, und sag ja nicht knickerter Hund zu mir. Ich bin nicht knickert. Du bist schon, aber na ja. Na gut, also nachher haben wir jetzt bloß sehr wenig Schutz. Ich hoff, dass das hilft. Und ja, das nächste Video werden wir dann daheim drehen, wie wir das alles so machen. Gell, Papa? Genau. Ja. Also nachher, servus. Servus. Papa, ich brauch noch mehr Schutz. Ich sag dir, ich brauch noch mehr Schutz.